France Bleu Elsass. France Bleu Elsass erwähnen wir gern, was momentan gemacht wird in verschiedenen Gemeinden vom Elsass. Über die Weihnachtszeit, aber das ist das ganze Jahr auch, wenn er etwas organisieren, kommen zu uns und sagen uns zum Beispiel ein Weihnachtsmarkt, aber nicht nur so ein Weihnachtskonzert, eine Weihnachtsausstellung. Es gibt zum Beispiel viele Sachen, wie gemacht werden in der Zauberei. Wir werden davon alles erfahren mit unserem Gast, wie du im Studio ist, der François Schäfer. Bonjour François. Guten Morgen, wie geht's? Ganz gut, du bist von Zauberer frisch gekommen. Ja. Geht's, ist gut zuvor gewesen? Ja, ist gut zuvor gewesen. Ja, merci. Also, der Schnee liegt noch nicht, aber die Winterstimmung kann man jetzt schon spüren, ab Freitag. Ja, morgen wird es gewählt, morgen Abend um 6:30 in Zauberer. Ja. Das ist Ferie d'hiver, es sind verschiedene Sachen am Anschluss, aber andere Sachen noch wie in Zauberer passieren, während wir sehen mit euch in der halben Stunde. Ihr seid von der Gemeinde von Zauberer, gell? Ja, ich bin, wie man sagt, Stellvertreter, Adjoint au Maire für die Kultur, für die Animation und für die Charta von der Spruch, wie Zauberer der erste unterschrieben hat vor 6 Jahren schon. Ja. Aber das ist wichtig, dass unsere Spruch wieder schlägt, das ist mehr in Zauberer. Und zum Beispiel ein Ort, wie man nicht verhoppeln zum Besuchen horaire, das ist der Oranschluss. Das werden wir morgen in 2 Minuten. Nord-France Gall, il jouait du piano debout. Hoppla. France Bleu Elsass. Ne dites pas que ce garçon était fou. Il ne vivait pas comme les autres, c'est tout. Et pour quelle raison étrange, les gens qui ne sont pas comme nous, ça nous dérange. Ne dites pas que ce garçon valait rien. Il avait choisi un autre chemin. Et pour quelle raison étrange, les gens qui pensent autrement, ça nous dérange, ça nous dérange. Il jouait du piano debout, c'est peut-être un détail pour vous, mais pour moi ça veut dire beaucoup. Ça veut dire qu'il était libre, heureux d'être là malgré tout. Jouait du piano debout, quand les trouillards sont à genoux et les soldats regardent à vous, simplement sur ses 2 pieds. Il voulait être lui, vous comprenez. Il n'y a que pour sa musique qu'il était patriote. Il serait mort au champ d'honneur, quelques notes. Et pour quelle raison étrange, les gens qui tiennent à leurs rêves, ça nous dérange. Lui, son piano, il pleurait quelquefois, mais c'est quand les autres n'étaient pas là. Et pour quelle raison bizarre, son image a marqué ma mémoire, ma mémoire. Il jouait du piano debout, c'est peut-être un détail pour vous, mais pour moi ça veut dire beaucoup. Ça veut dire qu'il était libre, heureux d'être là malgré tout. Jouait du piano debout, il chantait sur des rythmes fous, et pour moi ça veut dire beaucoup. Ça veut dire essaie de vivre, essaie d'être heureux, ça vaut le coup. Il jouait du piano debout, France Gall auf francebleuelsass.fr. Musik gibt's ja in Zauberer, manchmal kann man auch Musik genießen, Theater auf Elsassisch gibt's auch in der Schön geht. Aber du willst wir mit dir, François Schäfer, einen Ort ein bisschen besuchen. Das ist der Oranschluss, gell? Ja. Alle im Elsass kennen das wunderbare Schloss. Das sind aber viel wie auch in Straßburg, ich denke, gell? Ja, aber das richtige Oranschluss ist in Zauberer. Jetzt ist der Moment Schönste ist in Zauberer und in dem Schloss sind manche Sachen, ein Museum, eine Salle de Spectacle, der Espace Rouen, wie auch bekannt ist, und Säle, wie das ganze Jahr Musik gespielt wird, gefeiert und so weiter. Andere Feste, zum Beispiel im Sommer, manchmal noch schöne Sachen da, gell? Ja, wir mit dem Comité des Fêtes und mit der Stadt haben wir vor, ein Spektakel d'été draussen im Schlosspark, und das ist, si Saverne m'était compté, auf 3 Sprachen.
Deutsch, Französisch und viel Elsässisch. Und das ist ein Theaterstück, wie geschrieben wurde von Raymond Weissenboyer, meiner Freund, wie Theater schreibt. Und das sind Szenen von der ganzen Geschichte von Zauberer, von der Römer, von der Kelten bis an Louis Weiss. Und in der Spruch, in dem Moment, wie es passiert ist. Wir wissen, dass man manche Sprachen geredet haben in der Geschichte. Und das wissen wir in der Geschichte, wie du passiert ist im Rhindol. Für das sind wir der erste Radiosender im ganzen Rhindol. Aber wenn es so weit wird, sind dann Sommer ist es? Ja, es ist im deuxième quinzaine de juillet, vom 14. Juillet bis 1 Monat, jeden Abend der Zauber ist etwas los. Und das werden wir auch finden auf saverne.fr. Und natürlich werden wir euch einladen, wenn es so weit ist, als noch wieder zu uns kommen, für den Fund zu reden. Wunderbar. Ihr kommt hier aber für Weihnachten, für die Ferie d'hiver. Es geht morgen los. Morgen ist die Inweihung, gell? Mittags um 3 fängt es an? Nein, die offizielle Inweihung ist am 6:30 mit dem ganzen Volk von Zauberer. Aber das werden wir uns erzählen in 3 Minuten in unserem nächsten Rendezvous mit unseren Kumpels von France 3 Alsace. Das noch im Jodler Robby. Auf France Bleu Elsass gibt's keine Grenze. Der Wind singt das Lied von uns zum Tal bis weit über Barriere. Der Wind bringt den Duft von Land zu Land, das ist doch bekannt. Es ist bald Ferienzeit, es ist so weit, dort hat's Leben Lied. So gemütlich und so wie los, komm jetzt und sing das Lied. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, mit seiner Barriamatte und seinem Wasserfall. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, nimmt ihn die Zeit, bloß ihn nicht so, ja, es ist wieder so weit. Ja, viel schöne Länder, von Südafrika bis ins Tirol, ja sogar im Mond. Wie uns gibt's ein Tal im Elsassland, bekannt überall. So gemütlich und so wie los, komm mit und sing das Lied. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, mit seiner Barriamatte und seinem Wasserfall. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, nimmt ihn die Zeit, bloß ihn nicht so, ja, es ist wieder so weit. So schön ist's im Willertal mit dem Jodler Robby. Wenn uns im Willertal hören und im Rhindol, das ist Meli mit der Applikation France Bleu auf ihre Smartphone und Tablet aus uns überall mit Kindernamen France Bleu Elsass. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. La tournée des animations de Noël. Bonjour Jonathan. Gute Morgen Hervé, gute Morgen Nola. Alors, qu'allons-nous découvrir avec vous aujourd'hui? In Zauberer gehen wir auf Zauberer à Saverne pour une Ferie d'hiver. Wir reden davon mit dem François Schäfer, wie bei uns ist, Adjoint von Zauberer. François, schon einmal, ihr habt viel Zauberer da. Ihr seid auch Sportler in der Weihnachtszeit da. Ja, hauptsächlich das Jahr, denn die Ferie, die Winterferie Zauberer ist auf dem Thema Saverne Station de Sport d'hiver, Sportstation. Sportkleid haben wir jetzt nicht an, gell? Sportkleid haben wir
jetzt nicht. Nein, ich bin ein bisschen besser angezogen. Es ist ein Partenariat mit Val d'Isère und La Bresse, 2 Stationen. Und da wären noch ein bisschen überall Ski und Schlitten. Kann man Schlitten fahren? Ja, man kann Schlitten fahren, man wartet auf den Schnee. Da müssen wir noch ein bisschen warten. Aber man muss nicht warten für die Ferien d'hiver, denn die fangen morgen an, gell? Ja. Morgen wird es gewählt, am 6:30 in Saveren. Und es gibt ein großes Tralala. Dann in Saveren haben wir etwas Spezielles. Das ist kein Marché de Noël, es ist kein Weihnachtsmärchen, es ist etwas anderes. Es ist etwas mit Licht, etwas mit artistisch und etwas mit viel Kultur in Saveren. Und zum Beispiel Stromfaktur ist bezahlt, also können die ganze Licht und machen die Illumination. Ja, es ist nicht so leicht für die Gemeinde heutzutage, aber was ich finde, in Saveren ist überall so Weihnachtslichter. Es ist so schöne Weihnachtslichter in alle Ecken von Saveren. Und für Kultur haben wir gesehen, da sind auch so viele so Aktivitäten, wie wir vorstellen. Man kann auch Breteln natürlich machen, da ist ein Atelier Breteln, das ist am Sonntag, dann machen wir Schokolade. Ja, es gibt immer etwas zu machen. Es wird gekocht, es wird Musik gerichtet, es wird artistische Expositionen gemacht im Récollet. Also natürlich am Sonntag während die Commerce offen sind und ein bisschen überall ist etwas. Und Musik, viele Konzerte, der Luc Arbogast kommt und dann gibt es die traditionellen Weihnachtskonzerte. Jetzt aber ist immer etwas los, immer schöne Licht. Und natürlich gibt es auch so, ihr habt gesagt, es ist kein Weihnachtsmarkt, aber man kann trotzdem so schöne Sachen finden zum Kaufen, verschenken. Ja, wir haben auf dem neuen Schlossplatz, in dem schönen Schloss, haben wir so ein paar Stationen, schöne Häusle, wie schöne Sachen verkaufen. Nur schöne Sachen jetzt over. Ist trotzdem so Geschmack nach Wein schon? Vielleicht, natürlich schmeckt es nach Wein schon. Trotzdem kein Weihnachtsmarkt machen. Ja, wie man im Elsass sagt, es ist heißer Wein schon Wein zu trinken. Und Bretle gibt es auch, wie gesagt, ja, wäre es jetzt sogar morgen mit verschiedenen, mit dem Zuckerbeck, Springerle, Bretle, alle sind natürlich eingeladen. Auch Produkte vom Elsass, denn ihr unterstützt auch alles, was vom Elsass kommt. Und auch Elsass, der Guy und der Rainer, gell? Ja, der ist in der Salle Lully und wir verkaufen seine Sachen und er ist da für das. Und was ich vergessen habe, das ist auch wichtig, so wie in Straßburg haben wir ein Patinoire. Jetzt haben wir auch ein Patinoire. Aber da haben wir die Hand, dass wir nicht fallen. Und da gehen wir auf die Patinoire. Hervé, rendez-vous donc à Saverne pour faire de la patinoire, pour un peu faire du patin, plutôt, et profiter des féeries d'hiver à partir de demain, tout le mois de décembre. Merci. Ça, c'est moins sûr pour le patin. Merci Jonathan, bonne journée à vous sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Hervé ist nicht so alles, wenn auf dem Eis gerutscht wird. Wir helfen mal, ihr nehmt noch einen Moment. Voilà, miteinander geht noch schön auf France Bleu Elsass. Merci vielmals, François Schäfer, dass ihr zu uns gekommen sind. Viel Erfolg in Saveren und natürlich, wenn wieder etwas organisiert wird, sind ihr immer herzlich hier eingeladen. Hauptsächlich, was ihr in dem Sommer machen will. In ein paar Sekunden noch ist von der Szene. Nach der Szene gibt es gute Bretle, wie wir machen. Aber auf einer besonderen Art so im Nestle. Das werden nach das Rezept erfahren. Nach den Nachrichten, die kommen, es ist 10 Zeit für die Nachrichten. Schönen Tag Ihnen alle. Merci.